So, das sind die Figuren aus einem vorigen Teil, wo wir die schon zusammengebaut haben. Und in diesem Teil möchte ich mich hauptsächlich eben um die Bemalung der Figuren kümmern. So, zunächst mal brauchen die eine Grundierung. Ich bevorzuge einfach Grau, weil mir das erleichtert, die Details noch zu erkennen. Weil bei Weiß und Schwarz hat man da oft Schwierigkeiten, da noch was zu sehen, weil das, ja, bei Schwarz verschluckt alles und bei Weiß wird man richtig geblendet. So, jetzt kann der eigentliche Farbauftrag beginnen und am besten fängt man da entweder mit der Hautfarbe an oder mit den Augen. Ich probiere jetzt mal die Augenvariante. Wenn man ein gutes Farbset sucht für die Bemalung von Figuren, dann kann ich dieses Hautfarbenset von Live Color empfehlen. Es enthält 6 Farben mit unterschiedlichen Tönungen. Ich meine, das erklärt sich ja von selber. Flash Light, Flash Base, Flash Shadow und so weiter. Und Flash Light, das ist fast weiß und das eignet sich gut, um Augen zu malen. Wenn man da richtig grelles Weiß nimmt, das sieht meistens nicht so gut aus. Da muss man jetzt nicht so sorgfältig sein, einfach die Bereiche von die Augen mal grob mit weißer Farbe bemalen. So, die Pupillen sind jetzt auch mal reingemalt. Das macht man am besten so, dass man von oben nach unten so eine Linie durchzieht. Und wenn man dann später mit der Hautfarbe dann das Gesicht bemalt, dann kann man eben die Augenlider und so extra bemalen und dann bleibt bloß noch das Auge über. Das ist ein Hauptfehler, den viele machen beim Figurenbemalen, dass sie die Pupille bei den Figuren kreisrund reinmalen und es sieht dann immer so aus, wie wenn die Figuren ja, ihre Augen weit aufgerissen hätten und dann alles niederstarrend. Okay, jetzt fange ich mal an, das Gesicht zu bemalen. Zunächst male ich jetzt nur mal mit der Hautfarbe um die Augen rum. Okay, und jetzt kommt dann das restliche Gesicht. Gut, und alle anderen Teile, wo die Haut rausschaut, bemalen wir auch noch. Wie zum Beispiel hier die Hände. Nachdem dann die anderen Details wie Haare, Augenbrauen, Mund oder Lippen fertig bemalt waren, habe ich mit Live Color Flash Shadow Number 2, schon dunkles Braun, noch so ein leichtes Washing aufgebracht und hinterher dann mit der Flash Base Number 1, also die Grundfarbe vom Anfang, einfach nur die Nasen und Wangen ganz leicht trocken gemalt. Also mir fällt jetzt auch nicht mehr ein, was ich zum Gesichtsbemalung sagen könnte. Das ist auch schwer zu zeigen, weil das alles so klein ist. Aber ich denke mal, ihr könnt es euch vorstellen. Okay, dann machen wir mal weiter mit der Figurenbemalung.
So, die deutschen Uniformen bemale ich mit Matt 67 grün-grau. Das ist auch immer ein Problem, dass viele haben, einfach die richtige Farbe für die Uniform zu finden. Ich tue mir da auch ein bisschen schwer, ich verwende jetzt einfach die Farbe. Die Uniformen haben mal einen eher grüneren Schimmer und mal sind sie eher grau. Das ist schwer zu sagen. Ich denke mal, da gab es in echt einfach auch Unterschiede, produktionsbedingt und so weiter. Für die russischen Uniformen verwende ich Revell Matt 86 Khaki Braun. Okay, als nächstes brauchen wir ein bisschen Schattierung an der Kleidung. Das mache ich jetzt in dem Fall mit Acrylfarben. Bei den deutschen Soldaten werde ich das mit Ölfarben machen, einfach um den Unterschied zu demonstrieren. Also ich habe jetzt hier nochmal das Khaki-Braun mit ein bisschen Schwarz gemischt, um das abzudunkeln. Und dann nimmt man einen feinen Pinsel am besten. Und ja, trägt die Farbe einfach auf. Gut, um den Effekt zu vollenden, müssen wir jetzt natürlich noch die höher liegenden Bereiche betonen. Und da eignet sich jetzt Trockenmalen sehr gut. Da verwende ich gern von Italeri diese Synthetikpinsel. Die eignen sich da eigentlich ganz gut, weil so zum richtig Anmalen sind die schlecht, aber für Trockenmalen sind die super. Habe jetzt hier die Grundfarbe ein bisschen aufgehellt mit Weiß, dieses Khaki-Braun. Ja, und jetzt bürstet man das einfach auf die Figur. Und die höher liegenden Bereiche werden dann einfach automatisch ein bisschen heller. So, mit den Ölfarben ist es im Prinzip dasselbe Spiel. Nur dass man halt eben die Ölfarben ein bisschen besser schattieren kann. Weil die einfach ganz wenig decken und dann bekommt man leichter weichere Übergänge hin. Aber im Prinzip ist es genau dieselbe Technik. Hier habe ich jetzt von der 502. Abteilung, das ist von MIG, eine Ölfarbe, das ist Field Grey und hier ein bisschen geruchloses Terpentin als Verdünner. Und da benetze ich jetzt mal den Pinsel ein bisschen und nehme dann diese Farbe. Ihr seht, die ist sehr zäh, also da braucht man schon ein wenig Verdünner dafür. Sonst einfach dasselbe Spiel. Einfach die Falten an der Kleidung betonen. Wie bei der Acrylfarbentechnik auch, müssen wir jetzt anschließend nochmal ein bisschen trocken malen. Die Ölfarbe, die wir vorher benutzt haben, um die Vertiefungen zu betonen, habe ich jetzt mit Weiß ein bisschen aufgehellt. Ja, und es wird dann auch wieder einfach drauf gebürstet. Nun, welche Methode ist besser? Acrylfarben oder Ölfarben? Ich würde mal sagen, das liegt im Auge des Betrachters und zur persönlichen Vorliebe. Also bei der Bemalung von 1:35er Figuren übertreibe ich da eher selten.
Ich bemal die meistens eher schlicht und zurückhaltend. Bei den größeren Figuren, wie zum Beispiel die 54 mm oder 75 mm Weißmetallfiguren, verwende ich relativ viel Öl, aber bei den 1:72ern gar keins. Also es kommt auch immer drauf an. Also ich finde, beide Ergebnisse sind ähnlich und für mich auch zufriedenstellend. Okay, die ganzen Details sind jetzt bemalt. Da brauche ich eigentlich nicht viel dazu sagen, weil da gibt es keine Tricks. Einfach die Farbe nehmen, Pinsel und mit einer ruhigen Hand alles bemalen. So, eine Sache kann man nicht malen und das sind diese Markierungen seitlich an den deutschen Helmen. Da werde ich Abziehbilder verwenden, die sind jetzt von Tamiya. Hier liegen manchmal Figuren bei oder manchen Modellen auch. Okay, um das jetzt noch ein bisschen dramatischer aussehen zu lassen, dachte ich mir, dass der Soldat hier vielleicht am Kopf eine Platzwunde haben könnte. Das ist ja auch auf Boxart so drauf und das gefällt mir ziemlich gut. Deswegen machen wir das mal. Dazu verwende ich jetzt hier Purpurrot von Revell oder man kann auch andere Rotfarben nehmen, aber ich finde, das sieht am ehesten wie Blut aus. Zumindest wie frisches Blut. Ja, das verdünnt man dann ziemlich stark und lässt es dann hier ein bisschen so runterrinnen, wie echtes Blut eben. So ein klein wenig Chipping an den Stahlhelm wird sicherlich auch gut aussehen. Da habe ich jetzt hier so ein Stückchen Schaumstoff mit einer Pinzette genommen und es ein bisschen in Matt 91 Eisen getunkt. Und da kann man ziemlich einfach dann kleinere Chips machen. Kann man natürlich auch an andere Ausrüstungsgegenstände, die aus Metall sind, machen. Zum Beispiel hier die Gasmasken Hülle. Und natürlich der Helm oder sonst wo am Gewehr zum Beispiel. So, fast haben wir es geschafft. Jetzt bekommen die Figuren noch ein dunkles Washing mit Ölfarben. Das habe ich hier schon fertig angemischt mit geruchlosen Terpentin. Das ist so einfach meine Mischung, die mache ich so Pi mal Daumen. Das Washing bringt man am besten mit einem großen weichen Pinsel auf.
So, zu guter Letzt brauchen die Kameraden noch ein bisschen Dreck auf der Kleidung, und da verwende ich jetzt von MIG die Pigmente Dark Matte und Dry Matte, und es wird dann einfach mit dem Pinsel drauf bürstet und hinterher kommt dann noch eine Schicht Klarlack drüber und dann ja, sind sie fertig. Das kennt man ja noch aus der Kindheit vielleicht, wenn man draußen irgendwo war, im Garten oder im Park, und dann hinterher die Klamotten komplett dreckig waren. Was für Stellen das meistens sind, hauptsächlich eben hier die Knie, wenn man irgendwo rumrobbt, oder auch die Ellenbogen, wenn man sie irgendwo aufstützt. Ja, und das sollte man halt dann berücksichtigen, was so ein Soldat wo alles macht, wo er dann auch dreckig werden könnte. Hier also die fertigen Figuren. Ich hoffe, ihr habt was Neues lernen können. Ich persönlich fand es ziemlich schwierig, dieses Video zu machen, weil es einfach fast nicht möglich ist, diese feinen, detailreichen Arbeiten darzustellen, damit andere auch erkennen können. Aber naja, ich habe es jetzt einfach mal versucht und ich hoffe, ihr wisst es zu würdigen. Gut, jetzt folgen noch ein paar Bilder und damit verabschiede ich mich. Bis zum nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.